Crunchyroll-Anime, die ihr bestimmt noch nicht gesehen habt. Taboo Tattoo. Dieser Anime hat eigentlich einen ganz klassischen Shonen-Ansatz. Ein Typ bekommt plötzlich übernatürliche Kräfte und wird in eine geheime Welt voller Kämpfe und politischer Intrigen hineingezogen. Und natürlich hat unser Protagonist einen wahnsinnig krass ausgeprägten Gerechtigkeitskomplex. Beispielsweise rettet er eines Tages einen Obdachlosen vor ein paar Schlägern und bekommt dafür als Dank ein mysteriöses Tattoo verpasst. Aber das Ganze ist nicht nur ein Kunstwerk, sondern es ist vielmehr eine uralte Waffe. Jedoch kann diese nur durch spezielle Gegenstände benutzt werden. Und von nun an wird er von allerhand politischer Organisationen ins Visier genommen. Wenn ihr also Bock auf schnelle, brutale Kämpfe mit ein bisschen Edgy dazwischen habt, dann könnt ihr euch den auf jeden Fall geben.